Dieses Video dient als allgemeine Information. Bitte beachten Sie vor der Durchführung von Reparaturen an Ihrem Fahrzeug unbedingt die Angaben des Fahrzeugherstellers. Zum Wechsel des Raddrehzahlsensors muss das Fahrzeug angehoben werden. Demontieren Sie anschließend das Rad. Ziehen Sie die elektrische Steckverbindung vom Raddrehzahlsensor ab und legen Sie das Kabel zur Seite. Der Raddrehzahlsensor ist mit einer 5 mm Inbusschraube befestigt. Schrauben Sie diese zunächst heraus. Sollte das Werkzeug aufgrund von Korrosion nicht korrekt passen, muss dieses auf den Schraubenkopf aufgeschlagen werden. Nun kann der Raddrehzahlsensor aus der Aufnahmebohrung herausgezogen werden. Sollte der Sensor aufgrund von Korrosion in der Bohrung festsitzen, muss dieser mit einem geeigneten Werkzeug entfernt werden. Der neue Raddrehzahlsensor ist an der Einbauseite angepasst. Daher sollte vor dem Einbau überprüft werden, ob es sich um den richtigen Sensor handelt. Reinigen Sie die Sensoröffnung vor dem Einbau gründlich, zum Beispiel mit einer Reibahle. Der Einbau erfolgt in umgekehrter Reihenfolge. Führen Sie den Raddrehzahlsensor in die Aufnahmebohrung ein und ziehen Sie die Befestigungsschraube fest. Befestigen Sie die elektrische Steckverbindung wieder auf dem Raddrehzahlsensor. Überprüfen Sie den korrekten Sitz des Steckkontakts. Ziehen Sie die Befestigungsschraube mit dem vom Hersteller vorgegebenen Anzugsdrehmoment fest. Löschen Sie abschließend vorhandene Einträge im Fehlerspeicher.